Frag mi nìt uf d'Éier. Es gibt nur einen Mann, du weißt es. Also weißt du, du Meister. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Schön, schön hier. Mond ist schön, Palmen sind schön, sogar das Feuer ist schön, die Insel, Riesenrad. Ja, wir haben es weit gebracht, Bro, wir haben es weit gebracht, Bro. Aber eben, Bro, du bist auch mit an Bord und das macht es umso schöner, Bro. I missed you, my dog, ich schwöre. Aber, Bro, meinst du nicht auch, dass irgendetwas fehlt? Irgendetwas fehlt, ja, Bro. Irgendetwas fehlt, Bro. Und ich weiß auch schon was. Ich weiß was, Bro. Ja, go. Come on. Merci für den Haarschnitt, Lady. Yo, motherfucker. I'm back. Bro. Ja, okay, ich weiß, der Bart, hä? Ja, Bro. Denkt, etwas Neues probieren, so. Kimbo Slice Style, aber in dem Fall nicht. So, Oh shit, ja, viel Besser. Besser. Viel besser, ja, Mann. Tipptopp. Ja, Mann, I'm back. Es fühlt sich gut an, Bro. Es fühlt sich gut an. Poco is back, motherfucker. Let's go, Meine homie. Muskeln, Mann. Ich hab so viele Push-Ups gemacht im Knast. Schau mal, ey. Sehen. Ich siehst, schau mal, das ist Shit. Hure stark. Aber, siehst Geiles. du, musst mal an. Ja, zeig mal. Länger. Stretch, stretch, stretch. Andere Seite. Oh, Bro. Alter, lang dich doch nicht an, bin doch ein Schuhkollege. Maschine, Maschine. Steig ein, let's go. Ja, Mann, nice, nice. Das sind doch mal gute Nachrichten, Mann. Ja. Freut mich, merci vielmals, Bro, für die ganze Sache. Ah, Bro, man. Much love, homie. Na, schau, ist schon wieder Abend geworden. Der Tag ist verdammt schnell vorbeigegangen, Bro. Shit. Ja, ich schwöre. Ein bisschen hier, ein bisschen da. Und stell dir vor, wie 7 Jahre vergehen, Mann. Scheiße. Push-up hier, safe, ich meine, Push-up hier, Push-up dort. Das ist crazy, Bro. Ja, Bro, du. Ich nehme an, nach so vielen Jahren auf einem Steinbett ist sicher froh, bequemes Bett jetzt, eigenes Zimmer, alles. Ja, Mann, das mache Weißt ich. Ich geh ein bisschen schlafen bei mir. Ja. Sehen wir uns morgen und good night, my brother. Good night, my brother. Peace, ja. Peace out. Stift. Was habe ich gehört? Du hast wieder Scheissdreck gemacht bei der Arbeit, hä? Nein. Zuerst machst du mir die ganze Zeit Fehler und dann schreist du hier rum, dass ich mich selber tausendmal höre wie ein Papagei. Es geht einfach nicht so weiter, Stift. Gell? Konzentrier dich bei der Sache. Bleib bei der Sache und mach keine Fehler. Und sonst bekommst du einfach Gott verdammt nochmal ein paar Füßchen auf die Schnur, gell? So wie mein Vater das selber gemacht hat mit mir, gell? Und jetzt gehst du Sorry. rein und arbeiten, sofort. Ja. Bro, denkst du, dass ich ein bisschen zu herzig warst, Bro? Nein, das muss schon so sein. Sicher? Okay. Ja. Ich meine, ich schreie ab und zu, aber okay. Fettes Lowrider hast du da, Mann. Schön grün, ich muss auch so Sachen haben. Ja, Mann. So. Easy. Hüpf mal. Ah, ist nicht eingebaut, das ist kaputt. Nein, Bro, ich kann, Dings ist kaputt, ja, ist kaputt. Ja, ich habe da ein Problem mit dem Knopf, weißt du, der ist jetzt gerade Hydraulischer Marsch, ja. Hydraulischer Marsch. Ja. Du hast recht, Bro, es fehlt etwas. Es fehlt etwas, Bro. Und so wie es der Zufall will, habe ich etwas organisiert, Bro. Ich habe noch zwei Jungs angerufen und etwas organisiert für dich, Bro. Es wird dir sicher gefallen, Bro. Let's go, homies. Yes. Hey, who's that, bro? Yeah, bro. Oh Oh shit. Oh shit. Nein. Nein. Niemals. Ist es der, was ich meine? Komm mit, Bro. Kannst du auch Hoi sagen an den Jungs. Hey, yo, Tyreek, my G, schau mal, wer ich aufgabelt habe, yo. Homie, yo, what's up? Hey, what's good, my G? Hey, Money, schau mal, wer ich aufgabelt habe. Cousin! Crazy. Cousin! Er hat gesagt, beide immer noch gleich aus. Er hat kein Jährli, kein Härli gejüngert, man. Crazy. Ein bisschen Gym und so, weißt du? Ja, Tyreek ist ein bisschen älter geworden, du hast ein graues Härli. Ja, der hat schon ein Ah, bisschen come on, come on. Ah, ich bin immer noch der. Hey, nicht schlecht, man, nicht schlecht. Ein bisschen blank, aber life is going on, life is good, bro. Nice, bro. Nice, broski. Ja, look, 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 was wir für Lolos fahren, bro. Look, oh God, look at rims hier. Oh shit, bro. Crazy, Ich man. Muss sagen, der Lolo läuft schon, hä? Ja. Oh, aber die Rims Kindergeld, sind Mann, neu, die hast du neu Kindergeld. gemacht, gell? Ja, mit Kindergeld. Ah, mit Kindergeld, ja. Ja, voll.